Der Pure Connect von Brooks kommt mit einem neuen Gewand daher. Denn sein Obermaterial wurde komplett überarbeitet. Zusammen mit dem veränderten elastischen Band im Mittelfußbereich passt es sich besser an deine Fußform an. Dadurch hast du einen noch sicheren Halt in der Abrollbewegung. Die abgerundete Ferse verlagert den Fußaufsatz nach vorne und unterstützt so den Mittelfußaufsatz. Die umweltfreundliche DNA-Bio-Mogo-Zwischensohle sorgt für ein direktes Laufgefühl und eine dynamische Dämpfung. Der spezielle anatomische Leisten bietet dir eine fußnahe Passform und ein angenehmes Tragegefühl. Der geteilte Zehenbereich fördert laut Hersteller den natürlichen Gleichgewichtssinn. Er erhöht zusammen mit den Omega Flexkernen im Vorfußbereich die Flexibilität. Steht ihr auch bei euren Läufen auf einem direkten Bodenkontakt? Dann ist der Brooks Pure Connect die richtige Ergänzung für eure Laufschuhausstattung. Die gesamte Pure Kollektion von Brooks bekommt ihr in eurer Runnerspoint-Foliale oder bestellt sie direkt hier bei uns im Online-Shop unter www.runnerspoint.com.